Es ist 4:30 Uhr morgens in Sydney. Eine Familie schläft ruhig, bis plötzlich der Rauchmelder anschlägt. Der Vater schreckt auf, weckt seine Frau, die Kinder und die Großeltern. Doch dichte Rauchschwaden versperren bereits den Flur. Die Großeltern und Kinder sind im Obergeschoss eingeschlossen. Über ein Fenster rettet der Vater sie mit einer Leiter nach draußen. Er kann alle 7 Familienmitglieder in Sicherheit bringen. Er versucht noch den Brand mit dem Gartenschlauch zu löschen, doch das Feuer hat sich längst ausgebreitet. Die Feuerwehr sagt später, ohne den Rauchmelder hätte diese Familie kaum eine Chance gehabt. Und das ist kein Einzelfall. Rauchmelder senken das Risiko, bei einem Wohnungsbrand zu sterben, um bis zu 60%. In Deutschland sind Rauchmelder in allen Bundesländern Pflicht und das aus einem guten Grund.